Oh, Lemon. Tangerine. Du blutest, Mann. Oh, Mann, scheiße. Oh, scheiße, Mann. Wen hab ich abgeknallt? Pack ein Feuchttuch drauf oder sowas. Oh, ist nicht meins, Mann. Ist nicht deins. Ja, nein, ich blute nie. Dann lass deine Jacke schön offen, damit sich alle dran satt sehen können. Ja, aber ich will doch mal ein Schlitz zeigen. Was ist denn los mit dir? Mach die verdammte Jacke zu, damit's keinem auffällt, Lemon. Ich glaub, denen fallen die kindischen Decknamen zuerst auf. Aber wenn's schon ne Frucht sein muss, wieso nicht Apfel oder Orange? Gendarinen sind kultiviert. Oh, jetzt nennt deine Frucht bereits kultiviert. Ich bin mit anderen Früchten gekreutzt. Sie sind anpassungsfähig. So wie ich. Und wieso bin ich Lemon? Weil du sauer bist. Niemand mag Zitronen. Das ist Stuss, Mann. Limonaden, Zitronentrops. Hast du Halsschmerzen? Zitronen-Baiset-Torte. Hast du das letzte Mal eine Zitronen-Baiset-Torte gegessen? Englischer Lemon-Cheesecake. Entschuldige, redest du von Zitronen? Ich mag Zitronen gern. Ich hasse nur Decknamen.